Werkstatt B1. Zur Vorbereitung auf die Prüfung für das Zertifikat B1 und Zertifikat B1 für Jugendliche. Praxisverlag Athen. Test 6, Teil 2. Sie hören nun einen Text. Sie hören den Text einmal. Dazu lösen Sie 5 Aufgaben. Wählen Sie bei jeder Aufgabe die richtige Lösung A, B oder C. Lesen Sie jetzt die Aufgaben 11 bis 15. Dazu haben Sie 60 Sekunden Zeit. Hören Sie jetzt den Text. Der Leiter einer privaten Wetterstation begrüßt eine Besuchergruppe. Grüß Gott, mein Name ist Roland Roth und ich begrüße Sie ganz herzlich in der Wetterwarte Süd, einer privaten Einrichtung zur Wetterbeobachtung und Vorhersage in Süddeutschland. Ich bin 1954 in Bad Schussenried in Baden-Württemberg auf die Welt gekommen und habe mich bereits als Kind für Wolkenbilder und meteorologische Zusammenhänge interessiert. 1968 richtete ich im Garten meiner Eltern eine Wetterstation ein und baute sie in den Folgejahren mit eigenen Mitteln stetig aus. Die Wetterwarte Bad Schussenried war geboren. 1988 wurde die Wetterstation Bad Schussenried in Private Wetterwarte Oberschwaben umbenannt. Anfang 2004 in Wetterwarte Süd. Ich habe Geographie, Theologie und Philosophie studiert und war eine Zeit lang Leiter eines Jugendzentrums und Herausgeber einer sozialkritischen Zeitschrift. Im Lauf der Zeit versammelten sich zahlreiche Wetterinteressierte um mich, die Wetterbeobachtung in ihrer Freizeit betreiben und teilweise eigene Stationen besitzen. Heute besteht unser Wetterteam aus vielen Mitarbeitern, die alle ihren eigenen Aufgabenbereich haben. Obwohl die Wetterwarte Süd noch immer zumeist mit meinem Namen in Verbindung gebracht wird, verteilt sich die Arbeit auf viele Schultern. Die Station vergrößerte sich, gewann immer mehr Mitarbeiter und genießt heute einen besonderen Ruf für gute regionale Wetterberichterstattung. Das Vorhersagegebiet der Wetterwarte Süd umfasst heute die Region von Ulm bis zum Bodensee und vom Schwarzwald bis zum Allgäu. Die täglichen Wetterberichte sowie die Monats- und Jahresstatistiken sind besonders beliebt, nicht nur weil sie sich in der Regel als richtig erweisen, sondern auch wegen ihrer Anschaulichkeit, Originalität und witzigen Sprache. Der 1995 in Zusammenarbeit mit dem hiesigen Bauernverband eingerichtete telefonische Wettervorhersagedienst ist in seiner Art einmalig in Deutschland. Von März bis Oktober nutzen jährlich mehr als 60.000 Anrufer diesen Service. Heute liegt die Station in einem Wohngebiet im Südwesten der Stadt, 100 Meter vom Ortsrand entfernt, in einer Höhe von knapp 600 Meter über dem Meeresspiegel. Die Landschaft ist hügelig mit vielen Seen und Wäldern. Mit einer Gesamtsonnenscheindauer von knapp 1700 Stunden im Jahr und einer durchschnittlichen Jahrestemperatur von 8 Grad herrscht in Bad Schussenried ein voralpines Klima. Weit ab von größeren Industriezentren ist die Luft kaum mit Schadstoffen belastet. Ausgerüstet ist die Station mit einem Wetterhäuschen, in der sich eine Reihe von digitalen und analogen Thermometern und weiteren Messinstrumenten befindet.
eine Einrichtung zur Messung von Windrichtung und Geschwindigkeit und mehrere Niederschlagsmessern. 2 digitale Funkstationen liefern die Messwerte von Windstärke, Windrichtung, Luftfeuchtigkeit, Luftdruck, Niederschlag, Temperatur und Sonnenscheindauer für unsere Internetseite www.wetterwarte-süd.de. Ich danke Ihnen für Ihren Besuch. Sie können sich nun unsere Anlage in Ruhe ansehen. Ende Test 6, Teil 2.